So, salü zäme, das isch Rufus und mir spiele mol es TDM uf COD 4, also sprich uf Pipeline im Game COD 4. Und das isch so e chli Fragevideo. Ich han riesig Lust uf das Game. Ich has jetzt, wie ihr gsehnt, mit dem Swiss Death Code Account durchgegamed, würd aber auch sehr gerne noch ein Road to Commander machen mit dem Rufus Account. Habe das Game vor etwa einer Woche gezogen, weil ich einfach Black Ops 2 grad nicht habe können sehen. Also ich immer noch nicht, ich habe es gestern wieder gegamed, aber es ist, ne, passt mir nicht ganz so momentan. Kommt sicher wieder. Einfach so jetzt als Abwechslung, der Mr. G hat grad nicht so Bock, zum Commentaries zu machen, und zum Zocken auch nicht. Aber er hat auch nicht wirklich viel Zeit grad und ich habe grad Zeit und ich habe eben grad Bock. Darum, wenn ihr jetzt würdet sagen, du, mach doch mal dein Road Commander. Ich weiss, der Robin the Magister, auch ein Schweizer, hat jetzt grad vor kurzem angefangen mit dem. Irgendwie einen Tag später, nachdem ich es mir gezogen habe, ist die erste Folge von ihm da oben gewesen. Er bringt solide Gameplays. Aber ich finde, wenn man so ein bisschen, ja, YouTube-Suchti ist zum Teil, wie ich, dann sind zwei Channel, die das Gleiche bringen, gleich nichts Schlechtes. Und ja, es wäre cool, wenn ihr mich würdet wissen lassen, ob ihr da Interesse daran hättet. Ich würde sicher sehr gerne gamen. Obwohl ich ganz ehrlich muss sagen, ja, ist der dort gespawnt, oder? Oder nicht? Das sind schon, finde ich, frech. Sehr frech. Aber ich hätte sehr Bock drauf. Aber ja, es müssen den Zuschauern natürlich oder euch auch gefallen. Und meine Commentary Skills während dem Live-Commentary würden sich hoffentlich verbessern, weil ich finde es gerade extrem schwierig, mich auf zwei. Du hure Juggernob, ey. Egal, das Wort das haben wir ohne Witz gerade herausgefunden einfach. Also, herausgefunden, entwickelt, oder wie man dem will sagen. Also, das war gleich ein gewesen. Ja. Die Schnipper, die. Das ist irgendwie keine gute Idee, finde ich gerade. Und wo ich war, weiss ich auch gerade nicht mehr. Auf jeden Fall, ich finde es wirklich, ich finde es eines der geilsten Game und weiss auch, warum das jetzt da so viele Leute sagen, dass es eines der geilsten Game ist. Warum das auch gewusst habe, er war vorher mal rot auf der Minimap gewesen und ja, was soll ich sagen? Ich komme irgendwie grad, ich bin ganz leicht überfordert. Ich finde die Map so eigentlich geil. Oh nein. Ja. Ich bin wieder mal der Einzige, das ist immer das Gleiche. Ja. Wenn ich das würde machen, nein, ich komme nicht runter. Machst du auf dem Dach oben, ey. Ja, wenn ich das würde machen, dann kommt es wahrscheinlich etwas raus wie jetzt. Ich werde nicht jedes Game kommt schon. Was soll der Scheiß, Mann? Nicht jedes Game wird bomben. Ich habe auch schon zwei Games gehabt jetzt in dem Prestige, wo ich selber negativ gsi bin. Oder wo das Team verloren hat und ja, es geht einfach alles schief. Der helle Stress geht anders, bitte. Und aber 14:2, Mann. Wieso komme ich da nicht rein? Ich sage es so fett dran. Oh. Ja eben, es gibt sicher schlechte Gameplays, oder? So wie Commentaries gibt's auch schlechte, so wie das und so. Nein, aber mich würd's richtig lusten, ein Let's Play zu machen, oder ein, besser gesagt, Road Commander. Komme ich da eigentlich wieder mal raus, oder ist da endlos? Der Gang noch nie gesehen. Ja. Hallo. Die draussen am Fighten wie blöd und ich suche da einen Ausgang. Ja, es gibt halt sicher auch Games, die nicht allzu spannend sind, die gibt es wahrscheinlich bei den meisten. Aber wenn man ein Pro-Player ist, so wie andere, dann gibt es da weniger häufig als jetzt bei mir. Ja, das war wirklich nicht so geplant gewesen, dass das so gut aufgeht. Ja, mehr habe ich eigentlich nicht zu sagen. Ich schnurze einfach da noch weiter und treffe eh nie etwas mit dem, also ich muss eigentlich gar keine Hoffnung machen. Wenn ich etwas treffe, dann bin ich das und darum versuche ich mich immer zu verstecken. Granate. Und jetzt wird wieder irgendwie weggesniped. Weiss genau. Gameplay-mäßig, wir sind hart. Ey, wir sind am Gewinnen. Nein, wir sind verlieren. Aber nicht so hoch. Das heisst, wir haben tatsächlich eine Chance zu gewinnen. Erstaunt mich. Gibt's nicht immer. Das ist mir, der lässt du, danke. Oh je. Ja. Das ist, oh, der Bosnier, ist das ein Sniper? Sniper, der sniped aber gut, ein 2er KD. Restepki, Mann, Restepki. Und ich bin wieder wo im Ghetto draussen. Danke für den Kill. Ich will es gewinnen, der hat es glaub nicht. So, jetzt nicht. Ja, 3 auf 13, 1 auf, ja gut. Nein, ich fange gar nicht erst an. Es gibt sicher noch Gameplays, wo ich über mein Team werde fluchen, es tut mir leid. Ist einfach so. So das Gameplay, nein, das Game rate ich euch wirklich an zum... Stirbst denn du nicht? Das Game, da werdet ihr sicher noch mehr sehen, mehr Impressionen und so, aber ich sage euch, es ist richtig geil. Ich bin bis jetzt wirklich in eine Hacked Lobby reingekommen. 13 Stunden habe ich jetzt gebraucht bis es ist 15. Und da ist noch einer. Bosnia-Killer, ey, was ist denn mit dir, Mann? 24 auf 9. Ja. Gibt Schlechteres, aber vor allem will ich gewinnen eigentlich. 710. Muss ich gewinnen. Ist schon richtig geil. Komm auch ab, ey. Da ist glaub oben einer, oder? Ich hab keinen Plan, wie man raufkommt, aber... So, noch ein YouTube von Mister Tubi, ja. Tubi zum das passt irgendwie. Ja. Wenn ihr mehr wollt sehen, lasst es mich wissen. Es macht mir, wie gesagt, sehr Spass. Und bis zum nächsten Mal. Schönen zusammen.